8 Uhr. Ich packe mein Zelt und fahre Richtung Plöckenpass zur italienischen Grenze. Die ersten Sonnenstrahlen blinzeln zwischen den Bäumen hervor. Es ist noch angenehm kühl. Es dauert nicht lange, bis ich zur italienischen Grenze komme. Es gibt keine Kontrollen. Am Ende des Gipfels erwartet mich die Straße 52, die sich in atemberaubenden Kehren bis Tolmezzo talwärts schlängelt. Die Aussicht an den steilen Hängen ist atemberaubend. Ein kurzes Stück geht's auf der Hauptstraße weiter. Bald biege ich wieder auf einen der kleinen Wege ab, die man hier im Friaul noch überall findet. Ich liebe diese einsamen Wege durch Wälder, bin erstaunt, dass ich hier mitten im Nirgendwo durch ein kleines Dorf fahre. Es wirkt idyllisch, aber einsam. Auf wunderschönen Wegen geht es weiter Richtung Julische Alpen. Die Straße, so scheint es, habe ich heute für mich allein. Ich bin hier auf ein paar wunderschönen Straßen im Friaul gelandet. Ich habe seit einer Stunde keine anderen Fahrzeuge gesehen, fahren nur irgendwelche kleinen Wegerl und Straßen über die Berge. Zum Teil liegt hier noch Schnee, es ist ganz schön kalt, aber es ist wirklich wunderschön. Schöner kann man sich so einen Motorradausflug eigentlich nicht vorstellen. So macht die Himalayan natürlich richtig Spaß. Abseits der gepflasterten Wege kann sie ihr Potenzial voll entfalten, macht sich gut auf den groben Schotterstraßen.
der Mangatsattel. Unterwegs muss ich aber noch einmal abbiegen, das Abenteuer ruft. Ich fahre entlang einem ausgetrockneten Flussbett. Irgendwo wird er mich schon hinbringen. Das Navi protestiert. Das war jetzt ganz schön aufregend da durch das Flussbett. Ich wäre fast im Sand stecken geblieben. So eine Action ist halt echt leibernd. Wenn wir Pech haben, kommt jetzt der Regen. Und darum werde ich mal schnell wieder weiterfahren. Vorbei am Lago del Predli komme ich zur Grenze nach Slowenien. Too close, my friend, too close. Auch an der slowenischen Grenze gibt es keine Kontrollen. Der Mangat ist heute leider gesperrt. Ich fahre direkt weiter Richtung Soča-Tal. Der Mangat muss wohl noch warten. Wie man sieht, bin ich hier an der wunderschönen Soča. Ich komme hier jedes Jahr gerne wieder her. Dieser Fluss ist einfach wunderschön. Ich lasse die Soča im Triglav Nationalpark hinter mir. Vor mir liegt der Fržič Pass. Mit seinen 50 Kehren geht er hinauf bis auf 1611 Meter und ist somit der höchste befahrbare Gebirgspass Sloweniens. Die Passstraße wurde 1915 bis 1916 als Militärstraße ins Isonzotal von russischen Kriegsgefangenen gebaut. Über 400 verloren dabei ihr Leben bei einem Lawinenabgang. Dass man heute hier gedankenlos entlangfahren kann, macht mich nachdenklich.
Südseite hinauf ist gut asphaltiert. Ich erreiche bald den Gipfel. Hinunter wird schon spannender. Die Kehren sind zum großen Teil mit dem Original-Kopfstein gepflastert. Bei Regen kann das schon mal rutschig werden. Heute sind die Bedingungen aber ideal und die Himalien schlägt sich auch hier sehr gut. An den Straßenrändern liegt noch jede Menge Schnee. Es ist recht kühl hier oben. Ich bin froh, dass die Schafe unbeeindruckt bleiben vom Gehupe des Autofahrers. Ich mag solche ungeplanten Stopps. Freue mich, einen Moment mit diesen Tieren teilen zu können. Rollt talwärts Richtung Kranjska Gora. Von dort ist es nicht mehr weit zur österreichischen Grenze. Kurz vor der Grenze schummel ich mich noch am Stau vorbei. War irgendwie klar, dass es hier wieder unnötige Kontrollen geben muss. Einen kleinen Pass habe ich noch vor mir, den Wurzenpass. Der ist zwar nicht sonderlich eindrucksvoll, dafür aber mit 18% Steigung extrem steil. Man kann hier auch noch einige Relikte aus dem Kalten Krieg finden. Ich fahre aber weiter, will es heute noch nach Hause schaffen.